Yo, wir alle möchten coole Titelanimationen und ich habe dir ein kostenloses Potpourri an DaVinci Resolve Titeln mitgegeben. In diesem Title Pack findest du verschiedenste Art Titel, von Glitch über Banner-Titel bis hin zu diesen klassisch modernen, minimalistisch aussehenden Titeln, die du in deinen Projekten und sogar für kommerzielle Projekte nutzen darfst. Und es ist ganz einfach, sie in DaVinci Resolve reinzuholen. Und zwar ziehst du ganz einfach eine neue Fusion Composition in deine Timeline, gehst in Fusion rein und ziehst eins der Titelpresets von dem Ordner einfach in Fusion rein. Dann wirst du oftmals schon sehen, es gibt einen Kasten, in dem du die Dinge ändern kannst, die dafür bestimmt sind, geändert zu werden. Zum Beispiel Text oder irgendwelche Farben. Dies kannst du dann dort tun. Und schon hast du einen coolen Titel. Ich möchte dich warnen, manche dieser Titel haben eine kleine Gruppe am Ende vor dem Media Out, die sich Time Responsive Stretching nennt. Diese kleine Gruppe an Nodes macht, dass du die Fusion Composition in deinem Editor beliebig lang ziehen kannst und die Animation automatisch mit verlängert wird. Aber sie ist wirklich ein Renderkiller. Dieses Pack mit 12 Titeln findest du unter diesem Video verlinkt. Der Grund, weshalb alle diese Titel in Fusion reingeladen werden, ist nicht, weil ich es nicht weiß, wie man Makros erstellt, sondern weil ich möchte, dass du mit Fusion klarkommst. Und deswegen mache ich den Februar diesen Jahres zum Fusion February. Das heißt, ich versuche jeden Tag dir zu zeigen, wie man etwas in Fusion macht. Und wenn du noch viel mehr in Fusion einsteigen willst, dann schau dir doch mal dieses Tutorial da oben an. Ich wünsche dir viel Spaß damit. Bis zum nächsten Mal. Ciao.